Einen wunderschönen guten Morgen, die Damen und Herren. Ja, jetzt is es endlich soweit. Jetzt wird einfach alles angekündigt und alles vorgestellt und ja, es geht los. Und zwar in 11 Tagen an Weihnachten und zwar um 1. Domain ist registriert, Name ist umbenannt, Facebook-Seiten ist erstellt und, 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 und. Und das zeig ich euch jetzt einfach alles einmal, weil so wirklich was Neues im Spiel gibt's nicht. Ganz, ganz, ganz eine Kleinigkeit, die reiß ich ganz kurz an. Ja, es geht um ein Browserspiel mit dem wunderschönen Konzept Never fucking pay to win. Ich kann's einfach nimmer sehen, wenn auf andere Browser-Games draufsteht, oh, free to play. Und jeder, der schon mal 5 Minuten irgendwelche Free-to-Play-Spiele gespielt hat, weiß, dass eigentlich nichts anderes bedeutet wie Pay to Win. Ja, dem muss Abhilfe geschafft werden. Und das passiert das Jahr ab Weihnachten. Hoffe ich zumindest. Ja, hiermit kündige ich an: Die Alpha-Testversion an Weihnachten um 13 Uhr, um euch vielleicht ein bisschen die Zeit zu vertreiben. Es gibt aber Leute, die das schon auf YouTube verfolgen. Vielen, vielen Dank für eure Begleitung in die letzten, ich glaub, gute 3 Monate waren's, fast 4 Monate. Ohne Scheiß, vielen, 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 vielen Dank. Ich glaub, und so gut kenn ich mich, wenn da keinerlei Reaktion von irgendwem irgendwie gekommen war und Zuspruch und sonst irgendwas, dann hätt ich einfach wieder mittendrin aufgehört und hätt's bloß 10 Prozent fertig gemacht und hätt mir dann gedacht, so, oh ja, irgendwann einmal, schauen wir mal, wird schon passen. Ja, wie schaut's aus? Und zwar, also, erst einmal in der Beschreibung unten findet ihr die ganzen Links zur Facebook-Seiten, zur Internetseiten letztendlich, wo jetzt momentan noch nix sichtbar ist, ist eh klar. Es wird dann freigeschalten, ein paar Minuten bevor es Weihnachten 1 ist. Das Spiel, wie anfangs Dispositor genannt, der mir einfach von Anfang an schon nicht gefallen hat, wird umbenannt in Annex. Was bedeutet das? Annex heißt eigentlich nichts anderes auf Englisch wie annektieren und annektieren bedeutet erobern, einnehmen, beherrschen, ja. Annex schreibt man normalerweise mit zwei N, aber dann schaut's Logo scheiße aus. So. Ja, dann ist das Ganze unter www.anex-online.de erreichbar. Ist es auch jetzt schon. Domain ist registriert. Ich hab einen Testserver, ich hab einen Live-Server, ich hab eigentlich alles Nötige soweit fertig. Ich bin momentan noch dabei, dass ich mir einen kleinen Admin-Bereich baue. Und der Live-Chat wird wahrscheinlich noch kommen, damit ihr euch im Spiel live miteinander unterhalten könnt und euch vielleicht gegenseitig ein bisschen helfen könnt, wenn ich mal nicht davor sitz. Ja, dann, was hab ich noch gemacht? Es gibt eine Facebook-Seiten. Und zwar schaut die folgendermaßen aus. Patsching, patsching. Ja, die ist noch ganz jung, da haben noch keinerlei Likes drauf. Und ich werd das auch nicht tausendmal umeinander posten irgendwo. Wen das interessiert, der kriegt das schon mit. Und ja, ich werd da einfach auch immer wieder die Entwicklertagebuch-Videos posten und so weiter, dann kriegt ihr das gleich mit. Ihr könnt mir aber auch in meinem YouTube-Channel abonnieren. Hab da auch ein paar Sachen eingebaut auf der Startseite, die ihr später dann seht. So, zum einen einmal ja die ganzen Facebook-Geschichten und auch mein YouTube-Channel, dass man den direkt von der Seite aus abonnieren kann. Dann kriegt ihr das gleich mit, wenn's ein neues Video gibt. Und natürlich werden die Videos auch im Spiel eingebunden. Also wenn ihr quasi spielt und euch da damit befasst und relativ regelmäßig, dann kriegt ihr das sowieso mit. Ja. Soweit, so gut. Facebook-Seiten erreicht's unter facebook.de und dann /anex.online. Und ja, ich freue mich über jeden Like, jeden Share und sämtlichen Support. Ohne Scheiß, vielen, vielen Dank. Ja, so viel dazu. Schauen wir mal, ob ich's hinkrieg bis Weihnachten. Also eigentlich soll ja alles laufen, Fehler gibt's allweil. Aber drauf gekackt, die kriegen wir schon in den Griff, tät ich sagen. Ja, so, und dann zum Spiel gibt's noch eine Kleinigkeit, Änderung zum letzten Video, die jetzt eigentlich in meinem Ankündigungsvideo nicht viel zum Suchen hat, aber für den Abschluss ganz kurz. Und zwar, im Lager wächst jetzt ein Silo mit. Das heißt, ein Rohstoffversteck. Wie ich das letzte Mal schon ein bisschen erklärt hab, wenn du dauerhaft angegriffen wirst, dann kannst du dich einfach nicht wirklich wehren und dir nimmt jemand ständig deine Rohstoffe weg und du kannst einfach gar nichts mehr tun. Jetzt gibt's, wenn man da auf die einzelnen Rohstoffe klickt, ein Rohstoffsilo. Da wird die Kapazität angezeigt. Das sind momentan, passt in mei Titanlager 2678 Titan eini, was auch dieser grüne Balken da, grüne Balken, sag ich, der dunkelblaue Balken da hier unten symbolisiert. Damit ich optisch seh, okay, jetzt geht's übers Lager hinaus. Und wenn ich genau wissen möcht, wie viel Rohstoffe das ungeschützt sind, dann rechnet mir der das da automatisch aus. Er zeigt's mir aber genauso grün an, wenn meine Rohstoffe alle geschützt sind. Zum Beispiel, da steht noch Primary, wird noch geändert. Das ist mein Wasserstofflager, das ist das da herum, das ist der Rohstoff, den ich mit meinem Extraktor die ganze Zeit sammelt. Da hab ich eine Kapazität von 100 und hab 22 lagernd. In mein Silo passen 50, das heißt, alle Rohstoffe sind geschützt im Moment eines Angriffs. Funktioniert auch schon. Hab ich schon eingebaut, dass die Lager beziehungsweise die Silos tatsächlich von der Beute abgezogen werden, beziehungsweise gar nicht in Beute mit eingerechnet werden können, weil die für den Feind einfach unsichtbar sind. Ja. Jo, und das war's schon. Und dann werde ich wahrscheinlich in den nächsten 11 Tagen schon noch zwei, drei Videos ausposten. Ich überlege auch, ob ich tatsächlich einmal ausprobiere, auf YouTube eine Live-Veranstaltung zu machen. Dafür muss ich mir aber erst einmal irgendwo eine GoPro organisieren. Wenn's Spiel letztendlich online geht und dass wir da den Nachmittag dann einfach live übertragen, wie viele Leute das kommen, wir unterhalten uns mit den Leuten, mich interessiert auch, was ihr davon haltet und, und, und. Mal schauen, vielleicht krieg ich's hin, das kündige ich natürlich dann noch an. Und soweit, so gut. Ich glaub, das ist das kürzeste Video, das ich jemals aufgeladen hab in Bezug auf Dispositor beziehungsweise mittlerweile ja Annex. Dann tät ich doch sagen, hören wir bei 7 Minuten auf und freuen wir uns drüber, dass wir dem Idioten nicht wieder 20 Minuten zuhören müssen. Yay! So, nochmal vielen lieben Dank. Wir sehen uns spätestens am 24. und hören uns in der Zwischenzeit sicher nochmal. Merci, Wiederschauen, reingehauen, habe die Ehre.